Mein kleiner grüner Kaktus. Du erkennst mich an der teuren Rolex. Aua! Freundinnen und Freunde, herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute mit den wunderschönen Gästen. Mara. Nati! Und dem Prinz, dem einzig Wahren. Yeah! Also, wir haben das Mikrofon, auf dem Mikrofon ist Autotune. Und das ist super cool. Und jetzt tut jemand ein Wort sagen und wir müssen dazu einen Song erraten. Und wir haben hier Eiswürfel, das heisst, alle, die da vorne sitzen, müssen einen Eiswürfel ins Maul reinnehmen. Sieht man das? Ja. Wir müssen alle einen nehmen. Ja. Außer der, der in der letzten Runde vorne ein Wort richtig erraten hat. Der, der am längsten da vorne ist, der geht hinterher. Ich check's nicht, aber okay. Auf jeden Fall, wir haben mit der Nati auch noch ein Video gemacht. Könnt ihr das nachher dann anschauen. Ihr kennt das Prozedere. Wir müssen schon einen nehmen. Mhm. Aber wir nehmen nicht mehr. Ich kann nicht. Hey! Happy. Happy Birthday to you! Happy Birthday to you! Die Zwiebel ist jede Träne wert, vor allem bei Ohrenweh. Sind ihr bereit? Straße. Nein. Und am Ende der Straße liegt ein Haus am See. Drauf damit und dann muss das jetzt so eine halbe Stunde soll es schon drauf sein. Das wirkt. Oh, ich bin ja super im Spiel! Aber du hast auch nur so einen richtig kleinen Dings vorne genommen, Alter. Also, Cash. Okay. Oder nicht sagen. Ich weiß es nicht. Aber gibt's nicht so vom Justin Timberlake, Guys? I got cash in my pocket. Na, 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 na. Sunshine. 'Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. Nacht. Es gibt safe eins, aber ich komme gerade nicht in den Sinn. Hey, ich bin einfach gerade dumm. Was ist Englisch? Es gibt einen Pop, Schlager. Atemlos durch die Nacht. Also wie gross nimmst du? Oh, ich find geil. Dance. Somebody dance with me. Somebody dance with me. Weißt du was nicht? Von DJ Bobo. Ich bin sprachlos. Somebody dance with me. Von uns dreimal nein, aber danke, dass du da gewesen bist. Hands. Oh, Hands. Hands. Ja. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. Nimm die, nimm, nimm. Das ist der Kleine. Hello. Hello, it's me. Ich bin zuerst gewesen. Wer ist zuerst gewesen? Der Adi hat einfach das Mikrofon an sich gerissen, aber er ist schon der gewesen, der es gesagt hat. Denke ich. Ich kann auch Hello from the other side. Ja, aber ich hab gesagt, hello. Ja, aber er hat als erstes ins Mikrofon gesagt. Hello, it's me. Heart. Ich hab ja gleich vor all. Ich hab ja gleich vor all. Heart! Herz, ihr Opfer. Eben? Was hast du gesungen? Ich hab noch. Hard ass. Ah doch, das ist schon hard. See. Ich schau schon am Singen. Bin ich endlich im Kopf gehabt. Oh, ich sehe klein aus zwischen euch. Das geht nicht. Ich bin von bereit. Wie eine Maschine, Traktor, Panzer. Himmel. Doch, das zählt. Himalaya. Ja, doch. Und das Wort Himmel Nicht vor. wie Himmel. Aber das Wort Himmel vor. Aber es ist anders geschrieben. Nein. Himalaya. Himalaya. Dann nehmen wir jetzt das Wort Sky. Up in the sky, there is a village. Also, ich mache einfach weiter mit Fire. I feel fire. I feel fire. And I see fire inside a mountain. I see fire. Ich habe nur noch I feel fire im Kopf gehabt. Melodie. Eben, gilt nicht. Klein. Mein kleiner grüner Kaktus. Doch, das ist das Lied. Ja, für Achte am Spiel. Français. Aber alles, was du so erzählst, das ist irgendwie. Es langt jetzt auch einfach. Wow. Ocean. Ocean Eyes. Aha, ich habe auf my body is over you. I feel in the ocean eyes. Nein, das stimmt. Das stimmt, Billie Eilish ist das. Ocean Eyes. Feel in the ocean eyes. Adi! Es liegt doch überall Sabber rum, Mann. Sind ihr ready? 3, 2, 1. Drip. Drip ist so wie Fische. Ne, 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 ne. Drip ist so wie Fische, ja. Drip ist so wie Fische. Das zählt. Es wird gar nicht nach dem Lied. Ich hab den Titel gesehen. Ja. Sie sagt, dass ich drippe, drippe so wie Fische. Sie sagt, das ist teuer und ich hole davon zwei, ja. Dollar. Jo. Nein, warte. I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Nein, mach raus. Nein, komm. Ich habe. That's what she said. Ich weiß gar nicht, was ich da noch groß dazu so sagen. Way. Weg. Way. Auf Englisch. Ah, nimm's einfach und weiss gar kein Lied. Bro, leg das an. Jetzt hast du mich gut. It's a long way out of my own town into your own town. It's a long way out of my own town into your own town. Lights. Also Licht. Ich kann den Song nicht gut. Das ist, warte jetzt. Blinded by the lights and I can see through when I'm in your eyes. Doch, das zählen wir so. Bett. Jetzt geh ich in mein Bettli. Und schlafe und zur Ruhe. Wie geht's wieder? Mami tut mich lecker und ich mach die Äugli zu. An dieser Stelle muss ich dann auch wieder los. Beat. Just beat it. Beat it. Das ist nicht Beat. Wie ein Beat. Wer hat gebieft? Oh, sie, alle hören great. Wer zu Beats, oh sie, allerhöchstens straight. Ja, Ja, aber ist jetzt zählt's noch? Das von mir aus schon, aber das erste nicht. Ah, nicht drinnen. Welches hat jetzt gestimmt? Ja, das zweite. Leute, schaut mal, mein Handgelenk ist. Ice style, no stylish. Gang! Nein, ich hätte nicht. Die Gang ist mein Team, die Gang ist mein Team, die Gang ist mein Team. Der Berlin. Weißt du, was lustig ist? Die haben so Löcher und man kann schon. You. You. Oh, nur you. Alle lecker! You got me dirty dancing, dirty dancing, du, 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 du. Klotz in die Fresse. Stimmt. Hey, Klotz und Fress. Adi Totoro. Adi Totoro, der Spaß. Es gibt nur eine. Und ich so mich hasse, wie es ist keine. Wieder weiß ich nicht. Links und rechts einer. Nee! Oh. Oh, na, komm. Oh, Eis. Alter. Ja. Can kommt da hin. Das ist sie mit dem Adi Sim. Video. Schalte beim nächsten Mal wieder ein. Und schaut bei meinem Video vorbei. Und aktiviert die Glöckeli. Und einfach Glocken aktivieren. Bing, bang! Das war's von dem chaotischen Video. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Peace und Liebe! Das ist gut.